Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also pakistanisch-indisch Curry. Also ich habe jetzt hier circa so 100 Gramm habe ich jetzt Öl genommen. Ja, dann habe ich jetzt hier reingetan, also circa 200 Gramm Hähnchenblut. Ja, da circa 1 Teelöffel so die Knoblauch und Ingwermark. Und kann sie jetzt ein bisschen anrühren. So, circa 2 Minuten. Nach 2 Minuten kann sie jetzt eine Zwiebel, so ganz kleine geschnitten, reintun. Und so 2-3 Minuten einrühren. So, Freunde, der Fleisch war nicht 200, sondern 400 Gramm ist das. Ja, also nach 3 Minuten kann sie jetzt bitte die Tomaten, eine Tomaten so kleiner, die kann sie reingeben. Ja, dann noch 2 Minuten weiter rühren. So, nach 2 Minuten kann sie jetzt die Gewürze, die Paprika, 1 Teelöffel, Currypulver, 1 Teelöffel, Garam Masala, halbe Teelöffel, 1 Teelöffel Salz, Korianderpuder, 1 Teelöffel und Peperoni ein bisschen, wenn Sie mögen, okay. So ein bisschen, ja. Und ein bisschen Wasser rein und 1-2 Minuten weiter rühren. So, nach 2 Minuten sieht er so aus. Ja, da kann sie jetzt Beilage, sagen wir, ein bisschen so, also die bisschen Früchte, Gemüse reintun. So, Erbsen. Dann habe ich jetzt hier Blumenkohl, bisschen nur. Ja, da kann sie nur als bisschen verlängern, sagen wir hier so. Bisschen Gemüse da rein tun. Ja, so circa 10 Minuten kleine Stellen, ganz kleine, sagen wir, so niedrige Stufe und oben zudecken. Und nach 10 Minuten ist er fertig. Aber kann sie jetzt ganz kleiner stellen und oben zudecken. Ist kleiner. So. So, nach 10 Minuten sieht er so aus. Da sind also sieht er ganz lecker aus. Ja, kann sie jetzt ein bisschen, also die Koriander, wenn sie jetzt frische Koriander haben, dann kann sie jetzt oben drauf tun. Ja, so. Und noch so 3-4 Minuten kann sie also zudecken. Ja, bitte, wenn Sie jetzt meine Sender gefällt, dann kann sie kostenlos abonnieren. Und kann sie jetzt Kommentar schreiben, wenn Sie irgendwas Probleme oder so, dann schreiben Sie bitte Kommentar. Dann wünsche ich guten Appetit. Auf Wiedersehen.